Die Rasse Brown Swiss zeichnet sich durch ihre Laichkalbigkeit aus. Wir seien die Gebrüder Toast aus Trins in Österreich. Wir bewirtschaften einen Bio-Heumlichbetrieb mit 60 Milchkühen mit einer Fläche von 50 Hektar. Wir haben eine durchschnittliche Herdenleistung von 8000 Liter bei circa 4 Prozent Fett und 3,5 Prozent Eiweiß. Im Jahr haben wir durchschnittlich 65 Abkalbungen. Die Laichkalbigkeit in Kombination mit dem ruhigen Temperament für die Brown Swiss Kühe ermöglicht uns mehr Zeit für die täglichen Arbeiten am Hof sowie für unsere Familien. Durch die ideale Beckenneigung und Beckenbreite sowie die genetische Veranlagung der Rasse Brown Swiss kalben alle unsere Kühe alleine.